Meine Damen und Herren, wir freuen uns auf das Gespräch heute Abend zwischen den Passagenverleger Peter Engelmann und den französischen Philosophen, aber auch Schriftsteller, Dramaturge und Mathematiker Alain Badiou. Zusammen mit Jean-Luc Nancy, der hier am 16. Januar zu Gast war. Und Nancy und Badiou sind seit langem Hausphilosophen im Passagenverlag, ist Badiou natürlich ein sehr wichtiger Moderator für bedeutende Begriffsverwanderungen in den gegenwärtigen Kunsten und Kultur. Badiou beschäftigt sich in letzter Zeit sehr mit Nationalismus, mit Trump. Engelmann und Badiou haben darüber geredet, glaube ich, in Hamburg, noch nicht so lange her. Und auch Badiou interessiert sich auch für, was er selber sagt, der Krise der Linke. Und nicht nur in Deutschland, aber weltweit. Und immer wieder beschäftigt er sich, und vielleicht haben Sie die Interviews mit ihm gelesen, auch in Lettres Internationales, noch nicht so lange her, interessiert sich sehr für die Bedeutung des heutigen Theaters. Was er nicht macht, er macht keinen Unterschied zwischen Körpertheater und Texttheater. Er sagt, die beiden gehen eigentlich zusammen. Und warum das so ist, er sagt selber, das Theater ist eine Kunst, welche die Leute versammelt und sie vielleicht spaltet oder eint. Es ist eine Kunst des Kollektiven. Es gibt eine politische Theatralität oder eine Politik der Realität, die sich um diese Figur der Versammlung herumfügt. Die Theatralität der Politik, sagt Badiou, ist eine Evidenz. Es gibt also eine organische Verbindung zwischen Theater und Politik. Umso stärker, da Theater eine öffentliche Einrichtung ist und der Staat sich in die Situation des Theaters stets einmischt. Und das, meine Damen und Herren, so etwas interessiert uns also sehr. Wir freuen uns, dass Badiou nicht abgesagt hat, trotz dem schlechten Wetter. Und wir hören gerne heute Abend die Diskussion an zwischen Peter Engelmann und Alain Badiou über die kritische Potentialität, die kritische Potenzial des Theaters. Und unsere Frage ist natürlich, was könnte so ein Theater sein? Alain Badiou und Peter Engelmann. Vielen Dank. Auch ich darf Sie vielen Dank für die Einführung, Chris Derkron. Auch ich darf Sie herzlich begrüßen zu unserem zweiten Passagengespräch in der Berliner Volksbühne. Auf dem Podium Alain Badiou, nicht zu übersehen, und unser Übersetzer Vincent von Wroblewski, ein eigengespieltes Team, der für Sie konsekutiv übersetzen wird. Bevor wir in unser Thema gehen, möchte ich mich bedanken bei unserem Gastgeber und Kooperationspartner der Volksbühne, Chris Derkron, Marietta Piekenbrock, Sabine Zielke sind unsere Partner hier. Ich danke auch dem Passagenteam, Martin Born und Alexandra Reininghaus, die auf Seiten des Passagenverlages die Veranstaltung heute und auch alle anderen vorbereitet haben. Und ich danke dem Institut Français de Paris und dem Österreichischen Kulturinstitut für die Unterstützung. Alain Badiou, die Berliner Zeitung, das kommt mir jedes Mal komisch vor, wenn ich das erzähle, hat Alain Badiou den gefährlichsten Philosophen Mitteleuropas genannt. Man sieht das nicht auf den ersten Blick, glaube ich. Deswegen fragt man sich natürlich, was ihn so gefährlich macht. Sie wissen alle, ich gehe mal davon aus, dass Sie alle wissen, was er als Philosoph macht, und wofür er bekannt ist, dass er die Idee des Kommunismus als gesellschaftliche Perspektive propagiert. Auch das wäre ja noch nicht mal so gefährlich. Das könnte ja auch
einfach nur Nostalgie sein. Aber es hat bei Alain Badiou eine besondere Bewandtnis mit dieser Revitalisierung der Idee des Kommunismus. Denn sie steht für einen radikalen Gedanken, der entscheidend ist, um Veränderungen, um radikale Veränderungen zu erreichen, nämlich den, dass wir Veränderungen oder Verbesserungen der Zustände nur erreichen können, wenn wir uns aus diesem Wirtschafts- und Gesellschaftssystem, in dem wir scheinbar alternativlos leben, herausdenken können. Die Veränderbarkeit der Zustände zu denken mit einer Idee, die aus einem Jenseits gewissermaßen des Gegebenen kommt, das ist der entscheidende Gedanke von Alain Badiou. Darüber haben wir ja auch schon in Berlin geredet, in anderen Veranstaltungen. Heute nun wollen wir darüber reden, was das Theater damit zu tun hat. Bei Alain Badiou steht, das ist klar, steht das Theater, alles, was er über das Theater denkt, was er schreibt. Er ist übrigens auch Theaterautor. In der Perspektive dieses Gedankens der Verbesserung unserer Zustände in einer radikalen Perspektive, das Ende, also im System des Kapitalismus ist es so, wie es ist. Es lässt sich nur verbessern, wenn wir uns aus dem herausdenken. Deshalb, nicht deshalb, gehen wir jetzt gleich mal zum Theater. Er ist ja Philosoph und politischer Aktivist, wie Sie wissen. Was bedeutet das Theater für dich? Wie hast du das Theater entdeckt? Das ist ja für viele hier wahrscheinlich neu, dass du auch Theaterautor bist und Theatertheoretiker. Wir haben 2 Bücher von ihm über das Theater. Oui, j'ai rencontré le théâtre quand j'étais encore enfant. Dem Theater begegnete ich, als ich noch Kind war. Quand j'avais 12 ans, j'ai déjà écrit une pièce de théâtre. Als 12-Jähriger habe ich bereits ein Theaterstück geschrieben. Heureusement, elle n'a pas été jouée. Zum Glück ist es nicht aufgeführt worden. J'étais dans le lycée et c'est une pièce qui s'appelait Meurtre au lycée. Ich war im Gymnasium und das Stück hieß Mord im Gymnasium. C'était une pièce policière. Das war ein Krimi im Grunde. Ça a été mes débuts. Das waren meine Anfänge. Après, en réalité, nous sommes dans la période d'après-guerre. Das ist die Nachkriegsphase. Et il y a un grand mouvement de réforme, de transformation du théâtre. Und es findet eine große Bewegung der Umwandlung, der Reform des Theaters statt. C'est ce qui sera appelé le théâtre populaire. Das nannte man das Théâtre populaire, Volkstheater. Et dont le grand nom est Villard. Der große Name, der für dieses Theater steht, ist Villard. On a créé des troupes de théâtre, des théâtres dans toutes les villes de France. Es wurden Theaterensemble und Theater selbst in allen französischen Städten gegründet. Et on a voulu que le théâtre soit pour tout le monde. Man wollte, dass das Theater für alle zugänglich ist. Les directeurs de théâtre se sont liés aux syndicats ouvriers. Die Theaterdirektoren haben sich verbündet mit den Arbeitergewerkschaften. Et ils ont travaillé avec les comités d'entreprise. Und haben mit den Betriebsräten, den Betriebskomitees zusammengearbeitet. Des troupes sont allées jouer dans les usines elles-mêmes. Theatergruppen spielten in den Betrieben selbst, in den Fabriken. Dans les grosses usines de la France In de den cette époque. großen französischen Fabriken der damaligen Zeit. Et j'habitais la province et il y a eu aussi la création d'une troupe de théâtre dans la ville où j'étais. Ich lebte damals in der Provinz und in der Stadt, in der ich lebte, wurde auch eine Theatergruppe gegründet.
Et c'est là que j'ai vraiment compris ce qu'était le théâtre, Da habe ich wirklich erst verstanden, was Theater ist. parce que j'ai vu sa nouveauté Ich sah seine Neuheit et sa capacité de s'adresser en effet à tout le monde. und seine Fähigkeit, sich tatsächlich an alle zu wenden. Et alors j'ai décidé d'être acteur. Da beschloss ich, Schauspieler zu werden. J'avais écrit une pièce policière, maintenant j'étais acteur. Ich hatte ein Kriminalstück geschrieben und nun war ich Schauspieler. Une parenthèse. Eine Klammer. Je crois que tout philosophe est un acteur, Ich glaube, jeder Philosoph ist ein Schauspieler. parce qu'il doit toujours, comme Socrate, parler à tout le monde. Denn er muss immer, wie Sokrates, zu allen sprechen. Et j'ai joué plusieurs pièces de théâtre. Und ich spielte in mehreren Theaterstücken. J'ai été, par exemple, le rôle de Scapin dans Les Fourberies de Scapin de Molière. Ich war zum Beispiel Scapin in dem Stück von Molière. Et je voulais être acteur, vraiment. Ich wollte wirklich Schauspieler sein. Mais finalement, je suis devenu philosophe. Aber dann wurde ich schließlich Philosoph. Warum? Pourquoi? Peut-être parce que, au fond, être acteur, c'est toujours être un peu au service d'autre chose. Vielleicht, weil Schauspieler sein immer heißt, ein wenig im Dienst von etwas anderem zu stehen. Le philosophe est un personnage extrêmement égoïste. Der Philosoph ist eine außerordentlich egoistische Person. Il travaille pour son système. Er arbeitet an seinem System und für sein System. Et vous savez, les philosophes ne s'aiment pas du tout entre eux. Und wie Sie wissen, lieben sich Philosophen untereinander überhaupt nicht. Déjà Kant disait, la philosophie est un champ de bataille. Kant schon sagte, die Philosophie ist ein Schlachtfeld. Parce que en philosophie, on cherche des affirmations, si possible, avec une valeur absolue. Denn in der Philosophie sucht man Aussagen, die möglichst einen absoluten Wert haben. Tandis que l'acteur, c'est quelqu'un qui a la capacité de se transformer. Während der Schauspieler jemand ist, der die Fähigkeit hat, sich zu wandeln. Il peut jouer le bon et il peut jouer le méchant. Er kann den Guten und er kann auch den Bösen spielen. Et comme on sait, souvent le rôle du méchant est beaucoup plus intéressant. Und wie man ja weiß, ist die Rolle des Bösen sehr oft viel interessanter. Alors finalement, j'ai choisi quoi? J'ai choisi moi-même. Und was habe ich dann schließlich gewählt? Ich habe mich selbst gewählt. Mais je suis resté un grand ami du théâtre. Aber ich blieb ein großer Freund des Theaters. Et plus tard, j'ai recommencé à écrire des pièces de théâtre. Und dann habe ich später neu damit begonnen, Theaterstücke zu schreiben. Je citerai seulement ici un exemple. Ich möchte nur ein Beispiel zitieren. J'avais constaté que dans l'histoire du théâtre, le héros comique était toujours l'homme des classes inférieures. Ich hatte festgestellt, dass in der Theatergeschichte die komische Gestalt immer jemand aus den Unterschichten war. Par exemple, dans le théâtre d'Aristophane ou de Plaute, Zum Beispiel bei Aristophanes oder Plautus. le maître de l'intrigue, le dirigeant de l'action, est un esclave. Ist derjenige, der die Aktion vorantreibt, der sie eigentlich beherrscht, ein Sklave. Dans le théâtre classique, le maître de l'action est un valet. Im klassischen Theater ist der Treibende meistens ein Knecht, ein Diener. Et alors je me suis dit, et aujourd'hui alors? Und dann fragte ich mich, und heute? Et je me suis dit, aujourd'hui, le héros du théâtre doit être l'ouvrier immigré. Und da sagte ich mir, wer ist heute der Held des Theaters? Es muss der eingewanderte Arbeiter sein. Et j'ai écrit toute une série de pièces dont le héros est un Algérien de la banlieue. Und ich habe eine Reihe Stücke geschrieben, dessen Helden ein Algerier aus den Vororten ist. Qui s'appelle Ahmed. Er heißt Ahmed.
Et cet Ahmed est devenu, dans mon travail, le héros de la comédie. Und dieser Ahmed wurde in meiner Arbeit der Komödienheld. Et il est celui qui connaît le monde, vraiment. Ist derjenige, der wirklich die Welt kennt. Et alors voilà, je reviens à ta question. Ich komme zu deiner Frage zurück. Sehr gut. Le théâtre, pour moi, c'est ce qui transmet une certaine connaissance du réel social et politique. Das Theater ist für mich etwas oder dasjenige, das eine bestimmte reale Kenntnis von der sozialen Welt weitergibt, überträgt. C'est une façon de clarifier la vision du monde. Es ist eine Art und Weise, die Weltsicht klarer zu machen, zu klären. Mon dernier maître en théâtre, qui était le metteur en scène Antoine Vitesse, Antoine Vitesse war mein letzter Lehrmeister in Sachen Theater. disait que le théâtre, c'est ce qui clarifie l'inextricable vie. Und sagte, das Theater ist das, was Klarheit bringt in das undurchsichtige Leben. Et je pense que le théâtre a cette mission. Ich denke, das Theater hat diesen Auftrag. Clarifier l'existence individuelle et collective Die individuelle und kollektive Existenz klarer machen, klären et clarifier les décisions qu'il faut prendre. und auch Klarheit bringen in die Entscheidung, die man treffen muss. Voilà pourquoi je pense que le théâtre est essentiel. Deshalb denke ich, dass das Theater wesentlich ist. Aber die Philosophie kann das alles nicht. Eigentlich die Gründe, die du nennst, was du jetzt erzählst, spricht alles fürs Theater und eigentlich gegen die Philosophie. La philosophie n'est pas quelque chose qui est pris dans le moment actuel. Die Philosophie ist nicht etwas, was direkt im aktuellen Moment gefasst ist. Elle traverse l'histoire. Sie durchschreitet die Geschichte. Elle est un grand témoin de l'histoire, Sie ist ein großer Zeuge der Geschichte, mais elle n'est pas immédiatement dans l'action collective. aber ist nicht unmittelbar in der kollektiven Aber Aktion. Theater ist das? Oder? Le théâtre, il est? Le théâtre, bien sûr, Das Theater natürlich. est immédiatement dans l'action collective. Das Theater ist unmittelbar in der kollektiven Aktion. Il n'a pas d'autre sens que de s'adresser au public Es hat keinen anderen Sinn, als sich an ein Publikum zu wenden. et de s'adresser au public rassemblé. Und zwar an ein Publikum, das zusammen da ist. Tandis que la philosophie s'adresse en un certain sens à chaque pensée. Während die Philosophie sich in einem gewissen Sinne an jedes einzelne Denken richtet. La philosophie, au bout du compte, ce sont des livres, Philosophie sind letztlich Bücher, tandis que le théâtre, ce sont des représentations. während Theater Vorstellungen sind. C'est comme si au théâtre, il y avait toujours des meetings. Es ist so, als im Theater immer Kundgebungen stattfinden. Et on peut siffler ou applaudir, Und man kann pfeifen oder Beifall geben. on peut être content ou mécontent. Man kann erfreut sein oder unzufrieden, Tandis qu'en philosophie, on lit un livre während man in der Philosophie ein Buch liest. et souvent on est ennuyeux. Und oft ist man gelangweilt. Tandis que, au fond, on pourrait dire le théâtre, c'est quelque chose comme une philosophie collective. Während man vom Theater sagen könnte, dass es etwas wie eine kollektive Philosophie ist. Et dont les moyens, par conséquent, sont complètement différents. Und die Mittel sind folglich auch ganz andere. Au théâtre, il faut des images, des récits, Im des Theater fables, braucht es Bilder, Erzählungen, Fabeln, de la poésie. Poesie. Tandis qu'en philosophie, il faut des concepts, des arguments, des Während man in der démonstrations. Philosophie Begriffe, Argumente braucht. J'aime bien la philosophie, Ich mag die Philosophie. mais pour tout vous dire ce soir, Aber um heute Abend Ihnen die ganze Wahrheit zu sagen, je préfère le théâtre. Theater ist mir lieber.
so wie du das Theater kennengelernt hast, wie du das beschrieben hast, und so wie du jetzt über das Theater sprichst als Kommunikation zwischen Publikum und den Leuten auf der Bühne, könnte man meinen, das Theater ist für dich wesentlich politisch. Zugleich sagst du aber, dir missfällt der Begriff des politischen Theaters. Kannst du uns das auseinandernehmen? Oui, voyez-vous, je pense que quand on parle de théâtre politique, Ich denke, wenn man von politischem Theater spricht, l'idée est que le théâtre doit être au service d'une politique. dann ist der Gedanke dabei, dass das Theater im Dienste einer Politik sein soll. Or, je pense que ce n'est pas une bonne orientation. Und ich denke, das ist keine gute Ausrichtung. Le théâtre a des effets politiques Das Theater hat politische Wirkungen, sans être à proprement parler une leçon politique. ohne im eigentlichen Sinne eine politische Lektion zu sein. Et la fonction du théâtre, c'est de montrer les différentes possibilités Die de la Funktion- vie humaine. Die Funktion des Theaters ist es, die verschiedenen Möglichkeiten des menschlichen Lebens zu zeigen. D'une certaine manière, le théâtre montre tous les choix qu'on peut faire dans des situations déterminées. Das Theater zeigt alle möglichen Entscheidungen, die man in verschiedenen Situationen treffen kann. Alors évidemment, il y aura toujours, l'auteur introduira toujours une certaine préférence. Natürlich wird der Autor immer eine bestimmte Präferenz, einen bestimmten Vorzug hineinbringen. Mais c'est uniquement une préférence. Aber es ist nicht mehr als eine Präferenz. Ça n'est pas une obligation. Es ist kein Zwang. Et ce que je pense, c'est que le théâtre, comme d'ailleurs l'a dit Brecht, Und das Theater, wie übrigens Brecht sagte, est fait à la fois pour rassembler et pour diviser. ist dazu getan, sowohl zusammenzubringen, zu vereinen, wie zu spalten. Parce qu'il va justement appeler en chacun à des manières de décider différentes. Denn es wird jeden in bestimmter Weise auffordern, in anderer Weise zu entscheiden. Et de ce point de vue-là, je préfère dire qu'il y a des effets politiques du théâtre, Deshalb oui, sage ich lieber, es gibt politische Auswirkungen und Effekte, Wirkung des Theaters, plutôt que de parler de théâtre politique. statt von politischem Theater zu sprechen. En vérité, je pense que tout bon théâtre est politique, Ich denke, dass jedes gute Theater politisch ist. au sens que je dis, In dem Sinne, den ich gesagt habe. c'est-à-dire au sens de clarifier les orientations et les décisions In dem Sinne, dass es die Orientierung und die Entscheidung klärt dans la vie collective. im kollektiven Leben. Wenn du von Politik sprichst, meinst du eine kritische Haltung zu unserer Gesellschaft? Naja, das war nur der Anfang der Frage. Ich will darauf hinaus, in welchem Verhältnis das Theater, wenn es diese kritische politische Funktion für dich hat, zum Staat steht. Das ist ja eine staatlich, jedenfalls in Deutschland, eine hauptsächlich staatlich finanzierte Institution, agiert in diesem Rahmen. Wie siehst du das Theater als Institution in diesen Zwängen? Oui, alors, le théâtre a depuis toujours été une grande institution d'État. Das Theater war zu allen Zeiten eine große staatliche Institution. C'était évidemment le cas du théâtre en Grèce. Das war selbstverständlich der Fall in Griechenland. Le grand théâtre français du XVIIe siècle était fait dans la cour de Louis XIV. Das große Theater Frankreichs im 17. Jahrhundert fand am Hofe selbst statt. Et la réforme du théâtre dont j'ai parlé après la guerre
Und die Reform des Theaters, von der ich eingangs sprach, die Reform nach 1945, nach dem Krieg, a été décidée par des gouvernements de gauche wurde beschlossen von linken Regierungen et a été financée par l'État. und wurde finanziert vom Staat. Alors nous avons la situation que je crois particulière du théâtre. Wir haben, denke ich, für das Theater eine besondere Situation. D'un côté, le théâtre a une relation très forte à l'État. Einerseits hat das Theater eine sehr starke Bindung und Beziehung zum Staat. Et d'un autre côté, il va diviser le public Auf der anderen Seite spaltet es das Publikum, à partir d'orientations différentes. ausgehend von verschiedenen Orientierungen. Alors, on peut dire de ce point de vue-là que l'histoire du théâtre, du grand théâtre, c'est une histoire paradoxale. Dann kann man sagen, von da ausgehend, dass die Geschichte des großen Theaters eine paradoxe Geschichte ist. Il y a vraiment un paradoxe du théâtre. Es gibt wirklich ein Paradox des Theaters. Vous savez que l'écrivain Diderot a écrit un paradoxe du comédien. Es ist Ihnen bekannt, dass der Schriftsteller Diderot einen Text geschrieben hat, das Paradox des Komödianten, des Darstellers, des Schauspielers. Et ce paradoxe, c'est que l'acteur joue d'autant mieux qu'il est moins identifié à son rôle. Und das Paradox besteht darin, dass der Schauspieler desto besser spielt, als er weniger mit seiner dargestellten Person identifiziert wird. Je dirais que le théâtre a toujours été meilleur quand il ne s'identifiait pas à son maître, Ich l'État. könnte sagen, das Theater war immer dann gut und besser, wenn es sich nicht mit seinem Herrn, mit dem Staat identifizierte. Je prendrai l'exemple du grand auteur de théâtre français, Molière. Ich nehme das Beispiel des großen französischen Theaterautors Molière. Molière est à la cour de Louis XIV. Er ist am Hofe Ludwig XIV. Il est financé par l'État. Er wird finanziert vom Staat. Et c'est un État très central. Und das ist ein sehr zentralistischer Staat. Il écrit des pièces absolument critiques. Und er schreibt sehr kritische Stücke. Le Tartuffe, qui est une critique de la religion, Tartuffe ist eine Religionskritik. et Don Juan, qui est une critique de la noblesse, Und Don Juan ist eine Kritik des Adels. une critique du harcèlement sexuel. Wenn man will, eine Kritik der sexuellen Belästigung. Ces pièces vont finalement être interdites. Und schließlich werden seine Stücke verboten. Mais le roi les interdit, Aber der König verbietet sie, mais il demande qu'on les lui montre à lui. aber er möchte, dass man sie ihm zeigt. Il est très content de les voir. Und er freut sich sehr, diese Stücke zu sehen. Et je pense que c'est une illustration du paradoxe. Und Du ich théâtre. denke, das veranschaulicht sehr gut das Paradox. Au fond, même les dirigeants savent que dans le théâtre, il y a une vérité. Selbst die führenden Personen wissen, dass es im Theater eine Wahrheit gibt. Alors bien sûr, des régimes seront très répressifs Natürlich gibt es Regime, die dann sehr repressiv sind et d'autres plus tolérants. und andere toleranter. Mais de Échille à aujourd'hui, Aber von Aeschylus bis heute, disons de Échille à Brecht par sagen wir exemple, von Aeschylus bis Brecht, on a ce rapport étrange gibt es diese seltsame Beziehung du théâtre à l'État. vom Theater zum Staat. Il n'y a qu'à voir la façon dont Brecht était dans un rapport très compliqué Man sehe nur, wie Brecht in einem sehr komplizierten Verhältnis stand au régime de l'Allemagne de l'Est. zum Regime Ostdeutschlands. Et cela, c'est à la fois la chance et le drame du Und das théâtre. ist sowohl die Chance wie das Drama des Theaters. Il a besoin de l'État Es braucht den Staat en même temps qu'il ne doit pas lui obéir. und zugleich darf es dem Staat nicht gehorchen. Et je dirais que le théâtre, c'est une désobéissance d'État. Und ich würde sagen, das Theater ist ein staatlicher Ungehorsam. Löst sich das Problem der Nähe von Theater und Staat vielleicht durch die
Globalisierung, also Staaten oder dort, wo das Theater stark an den Staat gebunden war, zieht sich der Staat immer mehr zurück. In Frankreich war die Finanzierung nie so stark wie bei uns. Aber hier haben wir ja auch die Tendenzen, dass die Theater immer mehr in die sogenannte Unabhängigkeit entlassen werden, was aber auch heißt, dass sie immer weniger Geld kriegen. Vous savez, nous sommes à échelle mondiale dans l'époque de ce qui est appelé les privatisations. Im Weltmaßstab befinden wir uns in der Epoche dessen, was man die Privatisierung nennt. Dans tous les pays, les États sont en train de se vendre, de vendre tout ce qu'ils ont. In allen Staaten in allen Regionen, überall sind die Staaten dabei, sich zu verkaufen. Oder anders gesagt, all das zu verkaufen, was sie haben. Aujourd'hui même, le président Macron, chez moi, est en train de vendre les chemins de fer. Zum Beispiel ist Präsident Macron bei mir zu Hause gerade dabei, die Eisenbahn zu verkaufen. Qui sont à l'État depuis presque un siècle. Die seit fast einem Jahrhundert dem Staat gehören. Et évidemment, l'idée est aussi de vendre les théâtres. Und natürlich gibt es auch den Gedanken, die Theater zu verkaufen. Or, il faut dire que, par exemple en France, les théâtres privés sont beaucoup plus réactionnaires que les théâtres Und d'État. man kann feststellen, jedenfalls in Frankreich, dass die privaten Theater sehr viel reaktionärer als die staatlichen Theater sind. Les théâtres privés sont strictement des théâtres de divertissement, Die privaten Theater sind reine Unterhaltungstheater avec des bonnes petites comédies, mit hübschen kleinen Komödien, un peu grossières comme ein ça, bisschen vulgär, grob et puis quelques comédies musicales. und einige Musicals. Voilà. Et donc, si on privatise, on revient à notre question. Und wir kommen auf diese Frage zurück damit. La privatisation des théâtres va être comme la privatisation en général. Die Privatisierung der Theater wird genau zu dem führen, was die Privatisierung im Allgemeinen mit sich zieht. C'est-à-dire, elle va mettre le théâtre au service du financement privé. Das heißt, das Theater wird in den Dienst der privaten Finanzierung gestellt. Et finalement, ce sera un maître beaucoup plus difficile. Und damit erhält es einen sehr viel schwierigeren Herrn. Parce que tout le problème sera que le théâtre soit bénéficiaire. Denn das ganze Problem wird sich darauf beschränken, dass das Theater finanzierbar ist, Geld bringt, Profit macht. Das ist ja nicht nur mit dem Theater so, auch mit dem Buch ist es genau das Gleiche. Der Großteil der Bücher, die erscheinen, erscheinen in Einheiten, die kommerziell orientiert sind und es gibt nur wenige Institutionen, die nach anderen Kriterien funktionieren. Aber auf der anderen Seite haben wir natürlich auch die Erfahrung, dass der Staat sich einmischt und selbst Entscheidungen trifft, was über das Theater. Das ist ja auch nicht besser. Je constate l'histoire. Ich kann nur feststellen, was in der Geschichte stattfindet. Les théâtres progressistes, inventifs, créateurs ont toujours été des théâtres d'État. Die erfinderischen, kreativen, fortschrittlichen Theater waren immer staatliche Theater. Et pour être violent, le théâtre privé a presque toujours été une cochonnerie. Und um es etwas grob zu sagen, das private Theater war fast immer eine Schweinerei. Donc nous avons vraiment ce paradoxe aujourd'hui. Wir haben also wirklich heute mit diesem Paradox zu tun. Faut-il défendre à tout prix le théâtre d'État? Muss man um jeden Preis das Staatstheater verteidigen? Faut-il accepter que le théâtre devienne un objet marchand, privé? Muss man akzeptieren, dass das Theater zu einem merkantilen, privaten Objekt wird? C'est une vraie discussion. Das ist eine echte Diskussion. C'est une vraie discussion et ça suppose qu'on propose une troisième voie.
das setzt voraus, dass man einen dritten Weg vorschlägt. C'est-à-dire un théâtre qui appartiendrait à des mouvements collectifs. Das heißt, ein Theater, das kollektiven Bewegungen gehört. Oui, mais dans ce cas-là, ils vont probablement devenir justement le théâtre d'un groupe. Aber dann wird es eben zum Theater einer Gruppe werden. Et donc, ils vont devenir un théâtre, non pas qui divise, mais qui essaie de rassembler. Das heißt, es wird nicht mehr ein Theater sein, das spaltet, sondern ein Theater, das versucht zu vereinen. Et donc, je redoute que dans ce cas, on ait ce que tu appelais le théâtre politique. Und dann habe ich Zweifel, ob wir es mit dem, wie wir es nannten, mit einem politischen Theater zu tun haben. Et pas ce que j'appelle, moi, la fonction politique du théâtre. Statt eine politische Funktion des Theaters zu haben, haben wir dann nicht ein politisches Theater, wie du es nanntest. Voilà, c'est-à-dire que si le théâtre, il y a trois possibilités. Es gibt drei Möglichkeiten. Vous avez le théâtre d'État, Das staatliche Theater. c'est-à-dire le théâtre financé par l'État, Das heißt, das vom Staat finanzierte Theater. qui a une histoire qui remonte aux Grecs Das eine Geschichte hat, die uns bis nach et dem qui antiken Griechenland zurückführt continue jusqu'à aujourd'hui, und heute sich fortsetzt. ici même. Hier selbst. Nous avons la deuxième hypothèse qui est le théâtre privé, Die zweite Hypothese, das private Theater. des compagnies privées qui doivent vivre des bénéfices et de l'argent qu'elles font, Private Gruppen, die von den Einnahmen leben müssen. qui a aussi donné des chefs-d'œuvre parfois. Auch das hat manchmal Meisterwerke hervorgebracht. Par exemple, Shakespeare était l'écrivain et l'acteur d'une compagnie privée, Zum Beispiel war Shakespeare Autor und Darsteller einer privaten Theatergruppe. avec des liens compliqués quand même avec l'État, Allerdings mit komplizierten Beziehungen zum avec Staat, la cour. mit dem Hof. Et puis, il y aurait la troisième possibilité, qui serait un théâtre créateur sur la base d'une collectivité agissante, Und dann gäbe es die dritte Möglichkeit eines schöpferischen Theaters auf der Grundlage von handelnden Kollektivitäten, qui serait en dehors de l'État, das außerhalb des Staates stehen würde, mais qui ne serait pas forcément du côté du profit et de la marchandise. aber das nicht notwendigerweise auf der Seite des Profits und des Merkantilen steht. Mais dans l'histoire, ce type de tentative a toujours été aussi le produit d'une idéologie. Aber in der Geschichte waren die entsprechenden Versuche auch immer das Produkt einer Ideologie. Parce que c'est le théâtre fait par un groupe, Das Theater, das von einer Gruppe geschaffen wird, et ce groupe est presque toujours unifié par le projet lui-même. ist es, in diesem Fall ist die Gruppe selbst immer durch ein Projekt vereint. Et saura-t-il conserver la fonction du théâtre qui est de diviser le public? Und wird es die Funktion des Theaters bewahren können, die darin besteht, das Publikum zu spalten? Le plus probable est que ce sera un théâtre militant. Am wahrscheinlichsten kommt dabei ein militantes, ein kämpferisches Theater heraus. Ce qui a de grands avantages, certes, Das hat gewiss große Vorteile. mais ce qui a aussi, à mon avis, l'inconvénient de basculer l'art entièrement du côté de la politique. Aber das hat auch den Nachteil, dass damit die Kunst völlig zur Seite der Politik umkippt. Et finalement, de s'orienter dans la voie qui a été glorieuse aussi de ce qui a été appelé le théâtre d'agite-propre. Und das neigt dann zu einem Weg, der seinen eigenen Ruhm auch hatte, nämlich zum Agitprop-Theater. Et voilà, ces trois hypothèses aujourd'hui sont toutes les trois en confrontation Und diese drei Hypothesen sind heute miteinander konfrontiert. dans une situation qui évolue et qui est sûrement très difficile pour le théâtre. In einer Situation, die sich entwickelt und sicher für das Theater sehr schwierig ist. Es kommt natürlich auf den Staat an. Gerade hier in diesem Theater war es ja nicht so, dass das Theater dafür da war, die verschiedenen Strömungen und Meinungen in der Gesellschaft abzubilden und ihnen Raum zu geben, sondern umgekehrt eine Vereinheitlichung
durchzuführen. Also das Theater vom Staat finanziert wird, ist nicht per se die Garantie für ein Theater, das nicht ideologisch ist. Das entspricht ja auch nicht der historischen Wahrheit. Mais personnellement, je maintiens que si on regarde l'histoire, la grande histoire du théâtre, Ich bleibe dabei, wenn man die große Geschichte des Theaters betrachtet, pour l'instant, elle est principalement passée par l'État. ist sie in der Hauptsache heute verbunden mit dem Staat. Et pourquoi elle est passée par l'État? C'est parce que, normalement, le théâtre ne sélectionne pas son public. Und warum ist das so? Weil normalerweise das Theater sich nicht sein Publikum aussucht. C'est sa dimension artistique. Es ist seine künstlerische Dimension. Exactement comme un écrivain de roman ne choisit pas ses lecteurs. Genauso wie ein Romanautor seine Leser nicht aussucht. Ou comme un peintre ne choisit pas qui passe dans le musée. Wie ein Maler nicht darüber entscheidet, nicht wählt, wer im Museum seine Werke sieht. À mon avis, le théâtre ne conserve sa puissance artistique que si il ne choisit pas, il ne sélectionne pas ceux qui viennent. Das Theater, meiner Ansicht nach, bewahrt seine künstlerische Kraft nur, wenn es nicht auswählt, eine Selektion durchführt derer, die zu ihm kommen. Ou quand il le fait, c'est pour agrandir le public. Oder wenn es das tut, dann um das Publikum zu erweitern. Pour faire que des gens qui ne vont pas au théâtre viennent au théâtre. Um dafür zu sorgen, dass Leute, die nicht ins Theater gehen, ins Theater kommen. Et je pense que tout ce qui fonctionne directement dans l'idée d'une sélection du public, Ich denke, alles, was in Richtung einer Auswahl des Publikums funktioniert, établit une relation trop serrée Eine entre idéologie et art. eine zu enge Beziehung zwischen Ideologie und Kunst schafft. Et je reconnais que c'est un problème très difficile. Ich erkenne an, dass das ein sehr schwieriges Problem ist. Et surtout aujourd'hui, où le théâtre n'est pas un art qui va de soi. Umso mehr heute, wo das Theater nicht eine Kunst ist, die selbstverständlich ist. Il est dans la concurrence des grands médias, de la télévision, Es steht du in cinéma, Konkurrenz zu den großen Medien, zum Fernsehen, zum Film, sans compter la concurrence du mauvais théâtre, ohne von der Konkurrenz des schlechten Theaters zu sprechen, qui est assez puissant. die ziemlich mächtig ist. Du hast jetzt Theater mit anderen Kunstformen verglichen. Da möchte ich nochmal nachfragen, wie du definitorisch Literatur, Film, Tanz, Malerei, Theater abgrenzt. Ist Theater, wir haben ja heute, sehen wir die Tendenz, dass im Theater mit anderen Kunstformen zu operieren. Le théâtre a toujours hésité entre deux orientations. Das Theater zögerte immer zwischen zwei Richtungen. Vous avez l'orientation que j'appellerais le théâtre qui se veut l'art total. Da gibt es auf der einen Seite die Richtung, die Ausrichtung, die ich das totale Theater nennen würde. Il va intégrer la peinture dans les décors. Es integriert die Malerei im Bühnenbild. Il va intégrer le cinéma par des projections vidéo. Es integriert den Film durch Il Videoprojektion. va intégrer la musique par la musique. Es integriert Musik durch Musik. Il va intégrer la poésie dans le texte. Es integriert Dichtung in dem Text. Et il va intégrer même l'architecture par la construction du théâtre. Und es wird sogar die Architektur integrieren durch den Bau des Theatergebäudes. Et là-dedans, l'acteur va venir et va rassembler tout ça. Und da kommt der Schauspieler und vereint das alles. Et l'aboutissement final de tout ça, c'est l'opéra, Und das endliche Ergebnis von all dem ist die Oper. qui est un monstre théâtral. Ein theatralisches Monster. À l'autre extrémité, vous avez l'idée que le théâtre, c'est la chose la plus simple du monde. Am anderen Extrem steht der Gedanke, dass das Theater die einfachste Sache der Welt ist. À savoir deux personnes qui parlent sur un plancher. Zwei Menschen, die auf einer Bühne, auf den Brettern miteinander sprechen.
et qui sont en train de discuter d'un point qui importe à tout le monde. Und die diskutieren über einen Punkt, der alle interessiert. Si on regarde l'histoire du théâtre, elle va généralement dans le sens d'un gonflement, Wenn man sich die Theatergeschichte ansieht, geht sie zunächst in Richtung einer Aufblähung. dès le début, on introduit des machines, Von Anfang an werden Maschinen des eingeführt, costumes, des musiques, des chœurs. Musiken, Chöre. Et puis, à un moment, vient un réformateur Dann taucht ein Reformator auf, qui dit tout ça, c'est rien. der sagt, das ist alles überflüssig. Le théâtre, c'est 2 acteurs sur un plancher. Er sagt, Theater sind 2 Darsteller auf Brettern. Et qui discutent du fond de la condition humaine. Und sie reden über das Grundsätzliche der menschlichen Kondition. Et je pense que le théâtre, c'est la contradiction entre les deux. Und ich denke, das Theater ist der Widerspruch zwischen Et diesen c'est pour ça que beiden son Extremen. histoire est une histoire très compliquée, Deshalb ist seine Geschichte auch sehr kompliziert. parce qu'il y a des polarités très opposées. Denn es gibt sehr entgegengesetzte Polaritäten. Au fond, il y a l'idée que le théâtre est un spectacle, Es gibt auf der einen Seite der Gedanken, dass das Avec- Theater ein Schauspiel ist, oui, avec le déploiement de tous les moyens du mit spectacle. der Entwicklung und Entfaltung aller theatralischen Mittel. Et il y a de l'autre côté l'idée que le théâtre, c'est 1, 2, 3 acteurs. Und auf der anderen Seite die Auffassung, dass das Theater 2, 3 Darsteller sind. C'est-à-dire des corps parlants. Das heißt sprechende Körper. Voilà, et ça, c'est la deuxième contradiction du théâtre. Das ist der zweite Widerspruch des Theaters. Vous avez la contradiction théâtre du côté de l'État, théâtre Wir hatten indépendant, den ersten Widerspruch Theater auf Seite des Staats oder privat. et puis vous avez le théâtre riche et le théâtre pauvre. Und auf der anderen oder als zweites das reiche Theater, das arme Theater. Le théâtre avec tous les moyens Das Theater mit allen Mitteln et le théâtre serré sur sa propre nature. und das Theater, das sich beschränkt auf seine eigene Natur. Et l'histoire du théâtre, c'est le Und mélange die de ces deux Geschichte des contradictions. Theaters ist die Mischung dieser beiden Widersprüche. Siehst du irgendwo eine Grenze, wo die Veränderung der Darstellungsform dazu führt, dass das Theater nicht mehr das Theater ist? Oder ist das für dich völlig offen? Où est-ce que pour toi c'est complètement ouvert? Vous savez, tu sais, aujourd'hui, tout est post quelque chose. Heute ist alles in gewisser Weise post-etwas. On est post-moderne, Posttheater. Man ist Okay. postmodern on est post-vérité, und man ist Post-Wahrheit, on est post-communiste. Postkommunismus. Finalement, on peut très bien aussi être Post-théâtre. post-théâtre. Man kann auch sehr gut Post-Theater sein. Et chaque fois que je vois que quelque chose est post, je me dis, elle a déjà existé, sûrement. Und jedes Mal, wenn ich sehe, dass etwas Post ist, sage ich mir, das gab es bestimmt schon mal. Et le dernier, c'est post-vérité. Das letzte ist die Postwahrheit. Die Wahrheit der Post. Et post-vérité, ça veut simplement dire qu'il y a des gens qui racontent des blagues. Ja. Das heißt einfach nur, dass Leute irgendeinen Quatsch erzählen. Il n'y a rien de plus vieux. Es gibt nichts Älteres. Okay. Ja. Alors, sur le théâtre, bien sûr, il y a quantité de gens qui disent qu'on est maintenant post-théâtre. Natürlich gibt es im Theater viele, die sagen, wir sind jetzt Posttheater. Et alors, aussitôt, on a 2 orientations contradictoires. Und da gibt es wieder sofort 2 widersprüchliche Richtungen. Il y a ceux qui disent qu'on est post-théâtre parce que le théâtre doit devenir une action. Die einen Kollektive. sagen, wir sind Posttheater, weil das Theater zur kollektiven Aktion werden muss. Que le théâtre, c'est une mobilisation des corps dans une direction active. Das Theater ist eine Mobilisierung der Körper in eine aktive Richtung. Et puis de l'autre côté, il y a l'idée, au contraire, que le théâtre doit se dissoudre dans les machines, finalement. Auf der anderen Seite gibt es den Gedanken, das Theater muss sich auflösen in Maschinen. Qu'il doit s'identifier à des mondes virtuels. Es muss sich mit virtuellen Welten Et identifizieren. que la vérité du théâtre, c'est ce que
ce qui apparaît dans des mondes virtuels. Und die Wahrheit des Theaters würde das sein, was in virtuellen Welten erscheint. Donc d'un côté, on tire le théâtre hors de lui-même, dans la direction de l'action réelle. Auf der einen Seite zieht man das Theater aus sich selbst heraus in Richtung Aktion. Et de l'autre côté, on le tire du côté de l'imaginaire pur. Und auf der anderen Seite zieht man es in Richtung reines Imaginäre. C'est-à-dire la réalisation dans l'espace de production imaginaire. Das heißt, die Verwirklichung im Raum von imaginären Produktionen. Et en un certain sens, cette contradiction elle-même prouve que le théâtre continue Und dieser Widerspruch selbst beweist, dass das Theater weitergeht. en existant comme n'étant ni l'un ni l'autre. Indem es existiert, indem es weder das eine noch das andere ist. Et moi, je suis convaincu que le théâtre traverse une crise, Ich bin davon überzeugt, dass das Theater eine Krise durchmacht. mais que cette crise n'est que l'apparition des nouvelles contradictions du Aber théâtre. dass diese Krise nichts anderes ist als das Erscheinen neuer Widersprüche. Was natürlich die Frage liegt, ist aufgelegt an dich als Philosophen und Theatermann, ist die Frage nach der Rolle, die der Text im Theater spielt. Was macht ein Text zum Theatertext? Was? Text, nicht der Sex. Nicht Sex, sondern Text. J'avais Ja. compris sexe Ich hatte Ja. Sex verstanden et pas texte. und nicht Ja. Text. Du kannst auf beides antworten, wenn du willst. Oui, mais c'est pas la même réponse. Es ist nicht die gleiche Antwort. Eine nach der anderen. Donc une après l'autre. La question du texte dans le théâtre est aussi une question dès l'origine. hein. Die Frage des Textes im Theater ist auch eine Frage, die von Anfang an da ist. Parce qu'il y a toujours eu une tendance du côté du mime. Es gab immer eine Tendenz in Richtung des Mimen, Et des Darstellers. il y a toujours eu du théâtre sans texte. Und es gab auch immer ein Theater ohne Text. Même toute une partie de la commedia dell'arte italienne, Ein ganzer Teil der italienischen Commedia dell'arte, il n'y avait pas à proprement parler de texte. da spielte Text im eigentlichen Sinne keine Rolle. Il y avait des improvisations Es wurde improvisiert. sur des thèmes donnés. Die Themen waren vorgegeben. La commedia dell'arte, c'était le jazz du théâtre. Die Commedia dell'arte war der Jazz des Theaters. Et cette tendance a existé toujours. Et puis il y a toujours Diese eu, Tendenz gab es immer. et il y a toujours eu aussi la tendance qui, au contraire, faisait du texte une référence capitale. Und dann gab es auch immer die Tendenz, aus dem Text den Hauptbezug zu machen. Alors, la question qui est cachée là-dedans un peu, Die Frage, die darin etwas versteckt ist, est qu'est-ce qui, du théâtre, survit? was überlebt vom Theater? Qu'est-ce qui, dans le théâtre, est plus que la représentation? Was im Theater ist mehr als die Darstellung? Vous pouvez accepter Vorstellung. que le théâtre soit pure représentation. Man kann akzeptieren, dass das Theater reine Darstellung ist. Ça va devenir la performance. Dann wird es zur Performance. Et la performance ne sera pas relayée, elle disparaîtra avec elle-même. Und diese ist nicht verbunden mit etwas, wird von selbst verschwinden. Et vous pouvez, au contraire, considérer que le problème du théâtre aujourd'hui, c'est de trouver des nouveaux textes. Aber Sie können andererseits auch meinen, dass das Problem des Theaters heute darin besteht, neue Texte zu finden. Ou un nouvel usage des textes. Oder einen neuen Gebrauch der Texte. Mais vous comprenez, sans texte, le théâtre est un art qui constamment disparaît. Und ohne Text ist das Theater eine Kunst, die ständig verschwindet. Contrairement, il faut dire, à tous les autres arts. Im Unterschied, das muss man dabei betonen, zu allen anderen Künsten. Même un film survit, Auch naturellement. ein Film überlebt, Et une peinture aussi. eine Malerei, Et une musique aussi. auch eine Musik.
Et une musique continue parce qu'elle a un texte aussi. Eine Musik lebt weiter auch, weil sie einen Text hat. Et c'est pour ça que le sacrifice du texte est pour le théâtre très difficile. Deshalb ist das Opfern des Textes für das Theater etwas sehr Schwieriges. Parce que c'est le sacrifice de son éternité. Denn es bedeutet, seine Ewigkeit opfern. Aujourd'hui encore, nous sommes passionnés par une tragédie d'Échille. Wir sind heute noch leidenschaftlich interessiert oder erfüllt von einer Tragödie von Aeschylus, Des milliers d'années avant. die tausende Jahre alt ist. Faut-il abandonner ce point? Soll man das aufgeben? Faut-il ne léguer à notre avenir rien du théâtre? Soll man unserer Zukunft nichts von unserem Theater weitergeben? Que des images? Nur Bilder? So, en somme, que du cinéma? Im Grunde also nur Film. Est-ce que le Kino. cinéma sera le dernier témoignage du théâtre? Wird der Film der letzte Zeuge des Theaters sein? C'est un choix très difficile. Das ist eine sehr schwierige Entscheidung. Et personnellement, je prends position. Vous savez, on prend toujours position dans une contradiction au Und ich théâtre. nehme natürlich eine Stellung ein. In einem Widerspruch nimmt man immer eine bestimmte Stellung ein. Je reconnais qu'il y a une crise du texte, Ich erkenne an, dass es eine Krise des Textes gibt, mais je pense qu'il faut que le texte, l'invention créatrice du texte surmonte cette crise. aber ich denke, dass die schöpferische Erfindung des Textes diese Krise überwinden muss. Et je ne veux pas qu'on puisse dire le théâtre est né au 5e siècle avant Jésus-Christ Und ich möchte nicht, dass man sagen kann, das Theater ist im 5. Jahrhundert vor Christus geboren et il est mort en l'an 2000. und ist im Jahr 2000 gestorben. En tout cas, nous n'en avons pas de traces. Wir haben keine Spur mehr davon. Also ist der Text ein konstitutives Element des Theaters. Ausstattungselemente wie Bühnenbild, Kostüme, Video, Musik sind weniger bedeutsam und auswechselbar. Kann man das so sagen? Moi, je suis plutôt du côté selon lequel le théâtre, c'est 2 acteurs sur un plancher. Ich stehe mehr auf der Seite der Bestimmung, Theater sind 2 Darsteller auf den Brettern. Donc, le théâtre, c'est ce qui transmet les discussions essentielles d'une époque. Das Theater ist das, was die wesentlichen Diskussionen einer Epoche weitergibt. Et il transmet les discussions essentielles d'une époque de telle manière que des spectateurs futurs comprendront encore ces discussions. Und es überträgt die wesentlichen Diskussionen einer Epoche in einer Weise, dass künftige Zuschauer die Probleme dieser Epoche noch verstehen. De ce point de vue-là, il y a 3 éléments du théâtre qui sont, à mon avis, indispensables. Und nach meiner Ansicht sind in dieser Hinsicht 3 Elemente des Theaters unverzichtbar. Un lieu où les gens se rassemblent, Ein Ort, wo die Menschen zusammenkommen, comme ici. wie hier. Des acteurs Darsteller, Schauspieler, qui vont dire quelque chose. die etwas sagen werden. Et ce quelque chose est une discussion, Und dieses Etwas ist eine Diskussion, un conflit, ein Konflikt, quelquefois un conflit terrible, manchmal ein schrecklicher Konflikt, sur une question qui concerne l'humanité tout entière. über eine Frage, die die ganze Menschheit betrifft. C'est ça la matrice du théâtre. Das ist die Matrix des Theaters. Et c'est pourquoi je pense, comme pensait Mallarmé, le Das- poète français, Deshalb denke ich mit dem französischen Dichter Mallarmé, il avait dit « Le théâtre est un art supérieur er hatte gesagt, das Theater ist eine höhere Form der Kunst. » parce qu'il visait cette forme essentielle du théâtre. Weil er zielte ab auf diese wesentliche Form des Theaters. Das gute Theater. Le Ich bon meine, wir haben ja genug anderes Theater, was nicht gerade wesentliche Fragen der Humanität abhandelt. Ça, c'est certain. Das ist gewiss.
c'est certain. Mais ça, il y a aussi des tableaux qui sont des croûtes. Es gibt auch Gemälde, die Schinken sind. Il y a des musiques inaudibles. Es gibt unhörbare Musiken. Il y a des livres qui auraient mieux fait de ne pas être écrits. Es gibt Bücher, die besser nicht geschrieben worden wären. Il y a des poèmes ratés. Es gibt misslungene Gedichte. Et non seulement il y a tout ça, mais c'est la grande majorité. Und nicht nur, dass es das gibt, das ist die überwiegende Mehrzahl. Donc c'est aussi une caractéristique de l'art, de l'activité Es artistique, ist auch ein Merkmal der Kunst, der künstlerischen Tätigkeit, d'être à la fois une activité très générale dass es eine sehr allgemeine Tätigkeit ist et en même temps une activité qui ne projette vers l'avenir qu'une petite partie und de son andererseits réel. eine Tätigkeit, die in die Zukunft nur einen sehr kleinen Teil von sich Parce que, projiziert. en fin de compte, ce n'est pas le moment présent qui décide. Denn nicht der Pour les Augenblick, arts. nicht der Augenblick entscheidet. On sait très bien que souvent, à une époque, des poètes sont très célèbres Man weiß, dass in manchen Epochen Dichter sehr berühmt sind et qu'on ne peut pas les lire aujourd'hui. und dass sie heute unlesbar sind. Donc c'est l'avenir qui tranche. Das heißt, die Zukunft entscheidet. Et c'est pourquoi je pense que l'art est soumis à l'épreuve du temps. Deshalb denke ich auch, dass die Kunst der Bewährung der Zeit unterworfen ist, Du point de vue de sa portée universelle. hinsichtlich seiner universellen Et Tragweite. quelquefois, ça prend beaucoup de temps. Und manchmal braucht es dafür viel Zeit. Mais je pense que sacrifier ce point, c'est sacrifier la singularité de l'art. Aber diesen Punkt aufgeben, opfern, heißt die Singularität, das Besondere der Kunst opfern, Tout simplement en tant que création de l'humanité. als eine Schöpfung der Menschheit. Il faut attendre que soit confirmé et largement confirmé que l'humanité tout entière finalement comprend ce qui se Man muss passe. lange warten auf die Bestätigung, dass die Menschheit im Ganzen das versteht. Sind wir da bei einer Analogie zu deinem politischen Text, dass wir uns aus der Gesellschaft herausbegeben müssen, dass wir ein Idealbild entwickeln müssen, um eine gute, bessere Gesellschaft zu bekommen? Müssen wir genauso ein Idealbild vom Theater haben, um ein brauchbares Theater zu haben? Je pense que il n'y a pas de question d'idéal, pas plus en politique qu'en Es art. ist keine Frage des Ideals, so wenig in der Politik wie in der Kunst oder Le im choix, Theater. le choix politique, c'est pas le choix d'un idéal. Die politische Wahl ist nicht die Wahl eines Ideals. C'est le choix d'une affirmation qui est tirée de la situation elle-même. Das ist die Wahl einer Behauptung, einer Affirmation, die aus dem realen Selbst gewonnen wird. Parce que qu'est-ce que c'est qu'un projet politique, quel qu'il soit? Was ist ein politisches Projekt, egal welcher Art? C'est dire, voilà, quelque chose est possible qui est radicalement différent de ce qu'il y a. Es heißt zu sagen, etwas ist möglich, was radikal verschieden ist von dem, was ist. Et donc, un texte politique, un grand texte politique, Ein großer politischer Text c'est un texte qui propose une analyse de la situation, schlägt eine Analyse der Situation vor, à l'intérieur de quoi peut être affirmée une possibilité nouvelle. und innerhalb dieses Vorschlags wird eine neue Möglichkeit angeboten. Et donc, l'affirmation de la possibilité est le but majeur. Die Behauptung einer Möglichkeit ist das Hauptziel. La critique de la société existante est secondaire. Die Kritik der bestehenden Gesellschaft ist dabei sekundär. La critique, c'est toujours assez facile, finalement. Kritik ist immer relativ einfach. En politique, ce qui est difficile, c'est l'affirmation. Was in der Politik schwierig ist, ist die positive Behauptung, die Affirmation. À la fois par sa nature même, Einerseits durch ihre Natur selbst. qu'est-ce qui est voulu, qu'est-ce qui est désiré, Was ist gewollt, was ist erwünscht, et par la démonstration de sa possibilité und durch den Nachweis der Möglichkeit à l'intérieur de la situation existante. innerhalb der bestehenden Situation. Et de ce point de vue-là, la politique aussi est en un certain sens jugée par l'avenir. Und auch in dieser Hinsicht ist im gewissen Sinne wird die Politik von der Zukunft her beurteilt. Et il y a de grandes fêtes politiques au présent. Es gibt große politische Feste in der Gegenwart.
des moments révolutionnaires, revolutionäre Momente, des grandes manifestations. große Kundgebungen. Tout ça est magnifique. Das ist wunderbar. Moi, j'adore. Hein, Ich mag das sehr. j'adore. Même quand ça bagarre, j'aime bien. Selbst wenn es dabei zu Kämpfen kommt. Mais je sais que le tribunal de tout ça n'est pas donné là. Aber ich weiß, dass das Gericht über all das nicht darin selbst gegeben ist, Il est toujours donné dans les conséquences. sondern immer in den Folgen. Et de ce point de vue-là, comme l'art, la politique a son tribunal dans l'avenir. So wie die Kunst hat auch die Politik ihr Gerichtshof in der Zukunft. Et en particulier, pour sa part la plus importante, qui n'est pas la destruction, mais la construction. Und zwar zu ihrem wichtigsten Teil, der nicht die Zerstörung, sondern der Aufbau ist. Nicht die Destruktion, sondern Konstruktion. Et ça, c'est le point qui, en effet, fait ressembler la politique à l'art. Und in dem Punkt ähneln sich Politik und Kunst. Ce rapport complexe entre situation présente, Die komplexe Beziehung zwischen gegenwärtiger Situation, possibilité Möglichkeit et transformation. und Verwandlung. Et Lénine a dit une fois, l'insurrection est un art. Lenin sagte einmal, der Aufstand ist eine Kunst. Il voulait dire que ce n'était pas une science. Er wollte damit auch betonen, es ist keine Wissenschaft. Parce qu'une science prévoit l'avenir. Denn eine Wissenschaft sieht die Zukunft voraus. Elle a les moyens de déduire, quand on connaît les Sie conditions, hat die Möglichkeit abzuleiten, zu deduzieren, wenn man die Bedingungen on peut kennt. déduire ce qui va arriver. Aus den Bedingungen kann man folgern, was kommen wird. Et Lénine disait non, c'est comme la création artistique. Und Lenin sagte, nein, es ist wie das künstlerische Schaffen, wie die künstlerische Schöpfung. Et nous ne pouvons pas déduire l'avenir en politique. Wir können in der Politik nicht die Zukunft ableiten. Ce que nous pouvons, c'est le déclarer possible Wir können es als möglich erklären et vouloir ce possible. und dieses Mögliche wollen. On ne peut pas aller au-delà. Darüber hinaus kann man nicht gehen. In der Rhapsodie für das Theater, du hast es vorhin auch schon erwähnt, sprichst du davon, dass gelungenes Theater, so wie deine Stücke da über Ahmed, Blick auf etwas Reales eröffnen. Zugleich sagst du an anderer Stelle, dass das Theater Ideen erscheinen lasse, Ideen transportiere. Wie gehen diese beiden Dinge für dich zusammen? Et précisément, si le théâtre explore dans la société les grandes contradictions, les grandes discussions, Wenn das Theater in der Gesellschaft die großen Widersprüche erkundet, il va à la fois rendre compte de la complexité sociale wird es auf der einen Seite die soziale Komplexität wiedergeben et montrer comment les idées sont portées par des acteurs dans cette und situation. zeigen, wie die Ideen von Akteuren getragen werden in diesen Situationen. C'est ça qui est important, c'est que au théâtre, le texte est porté par un corps. Das ist das Wichtige. Im Theater wird der Text getragen von einem Körper. Et les idées sont portées par des conflits. Und die Ideen werden getragen von Konflikten. C'est pourquoi le théâtre peut à la fois montrer la situation Deshalb zeigt das Theater einerseits die Situation et faire circuler les idées. und lässt Ideen zirkulieren. Et il fait ça, je crois, mieux que n'importe quel autre art. Und ich denke, es macht es besser als irgendeine andere Auch Kunst. besser als die Philosophie? Mieux que la philosophie? Mais la philosophie, ce n'est pas un art. Die Philosophie ist keine Kunst. Et ce n'est pas non plus d'ailleurs une science. Ist auch keine Wissenschaft übrigens. Si j'étais anti-philosophe, Wenn ich ein Antiphilosoph wäre, je dirais la philosophie, c'est un baratin. würde ich sagen, Philosophie ist ein Geschwätz. Mais je ne le dirais pas Aber das sage ich parce nicht, que j'aime la denn philosophie. ich mag die Philosophie. Ist auch Je besser. dirais que la philosophie, elle est projetée dans l'avenir, elle aussi, Ich würde sagen, die Philosophie, auch sie ist in die Zukunft projiziert, parce qu'elle cherche dans toute situation ce qui, en fait, est éternel. denn sie sucht in jeder Situation das, was ewig ist. C'est-à-dire
les caractéristiques de la pensée de l'humanité Das heißt, die Merkmale des Denkens der Menschheit, qui, d'une certaine manière, définissent l'humanité die in einer bestimmten Weise die Menschheit definieren et donc ne changeront pas vraiment. und also nicht sich wirklich verändern. C'est la raison pour laquelle un philosophe très vieux, mettons Platon, Deshalb kann ein sehr alter Philosoph wie Platon continue à être discuté, weiterhin diskutiert werden. approuvé, réfuté, Widerlegt, bestätigt, aujourd'hui encore. auch heute noch. Parce que la philosophie, c'est une discipline qui, d'une certaine façon, cherche l'élément le plus stable Denn die, dans l'histoire de l'humanité. Denn die Philosophie sucht in gewisser Weise in der Menschheit, in der Geschichte der Menschheit, das stabilste Element. Et pour ça, elle va partir des créations les plus frappantes de l'humanité. Und deshalb geht sie auch aus, oder dazu, geht sie aus von den auffälligsten Schöpfungen der Menschheit. Et moi, je pense qu'il y en a 4 genres, 4 types. Es gibt meiner Ansicht nach 4 Typen davon. Et il y a les inventions scientifiques, Es gibt die wissenschaftlichen Erfindungen, c'est-à-dire la capacité humaine à comprendre l'univers. das heißt die menschliche Fähigkeit, das Universum zu verstehen. Et il y a les créations artistiques, Es gibt die künstlerischen Schöpfungen, la capacité de l'humanité à inventer des formes. die Fähigkeit der Menschheit, Formen zu erfinden. Il y a la capacité politique, Es gibt die politische Fähigkeit, qui est la capacité humaine à transformer les sociétés au nom de la justice. das heißt die menschliche Fähigkeit, die Gesellschaften im Namen der Gerechtigkeit zu verändern. Et il y a les créations amoureuses, Und es gibt die Liebesschöpfung, qui consistent à inventer un rapport absolu à l'autre. das heißt, sie bestehen darin, eine absolute Beziehung zum anderen zu erfinden. Et alors, la philosophie, elle cherche, à travers tout ça, Und die Philosophie sucht in all dem, ce qui va durer, ce qui was est- von Dauer sein wird. Et donc, elle a comme condition Und ihre Bedingung ist es, les sciences, les die arts, Wissenschaften, die Künste, les politiques die Politik et les amours. und die Liebe. Ja, das ist ja schön. Wir hatten uns vorgenommen, dass wir nach 1,25 Stunde, so viel Zeit haben wir schon verbracht, für die Diskussion erweitern und wir ein Mikrofon oder 2 Mikrofone rumgehen lassen und Sie Fragen an Alain Badiou stellen. Und das tun wir jetzt auch. Meine Bitte ist, dass man die Fragen kurz und präzise formuliert, weil es für den Übersetzer, für Herrn Wróblewski schwer ist, erstens zu hören und dann ihm das zu übersetzen. Und wir wollen ja vor allen Dingen dann auch die Antworten von Alain Badiou haben. Also meine Frage wäre, wenn sich der Staat sozusagen dadurch selbst auflöst, dass er sich privatisiert, wird dann auch das Theater praktisch aufgelöst werden? Oui. Oui, je pense que la privatisation contemporaine est une réelle menace. Ich denke, dass die gegenwärtige Privatisierung eine reale Bedrohung ist. Je parle de la privatisation commerciale, Ich spreche Kapitalist. von der kommerziellen, kapitalistischen Privatisierung. Je pense qu'elle n'a pas toujours été une terrible menace. Ich denke, sie war nicht immer eine schreckliche Bedrohung. Au fond, avec Shakespeare et l'Angleterre, nous avons la naissance du théâtre bourgeois. Im Grunde haben wir mit Shakespeare und England die Geburt des bürgerlichen Theaters. Et qui a pu être pendant un temps un vrai théâtre. Und das konnte eine Zeit lang ein echtes Theater sein. Mais la privatisation aujourd'hui
elle est destructrice. Aber die Privatisierung heute ist destruktiv. Ce n'est pas une invention comme du temps de Es Shakespeare. ist nicht eine Erfindung wie zur Zeit Shakespeares. C'est mettre le théâtre au même niveau que les autres activités d'échange, de commerce. Das heißt, das Theater auf die gleiche Ebene setzen wie andere Austauschaktivitäten. Au bout du compte, c'est soumettre le théâtre à la loi du profit. Das heißt letztlich, das Theater dem Profitgesetz unterwerfen. Je pense que l'expérience montre que ce théâtre-là, qui existe déjà, Und ich denke, die Erfahrung mit diesem Theater, das es schon gibt, qu'en France on appelle le théâtre de boulevard, was man in Frankreich das Boulevardtheater nennt, l'expérience montre qu'il n'est pas très bon. die Erfahrung zeigt, dass das kein sehr gutes Theater ist. Et qu'en particulier, il invente très peu. Und dass es in Wirklichkeit sehr wenig erfindet. Donc je pense que la privatisation, à mes yeux, l'actuelle privatisation est une vraie menace pour le Ich denke also, die aktuelle Privatisierung ist eine echte Bedrohung für das Theater. Bonsoir, merci beaucoup pour cette Konversation extrêmement intéressante. Ich werde vielleicht die Frage erstmal auf Französisch stellen und dann kurz, Französisch stellen und dann kurz auf Deutsch zusammenfassen. Vielleicht. Gut. Dankeschön, das ist ein guter Vorschlag. Oui, voilà. Donc, en fait, j'avais plusieurs. J'aurais aimé faire plusieurs observations, mais je vais me limiter juste à l'observation principale. C'est-à-dire que par rapport à ces deux orientations du théâtre que vous avez mentionnées, c'est-à-dire le théâtre total et celui où se retrouvent sur scène que deux acteurs, parce que vu que vers la fin de la conversation, vous avez dit de manière très claire que vous préférez la deuxième orientation du théâtre. Ma question était donc, parce que c'est-à-dire que je viens du monde de la danse, du coup je suis assez sensible à cet élément-là du théâtre. Et du coup, par rapport à l'orientation du théâtre total, où justement, parce qui à l'extrême mène à l'opéra, et du coup là on voit qu'en fait il n'y a pas un texte lu, enfin il n'y a pas des acteurs dans le sens qu'on l'entend aujourd'hui, parce qu'il y a plutôt il y aura la tendance à y avoir des chanteurs, des danseurs, des figurants, mais au fond non pas l'acteur comme on l'entend aujourd'hui. Du coup, est-ce que dans cette orientation-là, est-ce que vous voyez la possibilité de la manifestation de la fonction politique que vous avez décrit très précisément par rapport à l'autre Orientation du Theater? Also es geht darum, dass ich gerade gefragt habe, ob es im totales Theater, was er vorhin beschrieben hat, als eine der zwei Möglichkeiten des Theaters, ob es da eine Möglichkeit gibt, diese politische Funktion stark zu machen. Voilà. Est-ce que ça renforce les fonctions politiques? Je pense qu'il faut toujours au théâtre prendre les choses dans leur histoire. Ich denke, man muss beim Theater immer die Dinge in ihrer Geschichte sehen. Parce qu'il y a eu des moments où le travail vers le théâtre total était aussi porteur de politique. Es gab Augenblicke, wo das Theater in Richtung eines totalen Theaters auch Träger von Politik war. Un exemple célèbre, c'est que le mouvement pour l'indépendance italienne Ein berühmtes Beispiel ist die Bewegung für die italienische Unabhängigkeit. a été déclenché par un opéra de Verdi. Und diese Bewegung wurde ausgelöst durch eine Oper von Verdi. C'est la sortie de cet opéra a enthousiasmé tout le monde et ils sont partis en manifestation. Als diese Oper aufgeführt wurde, waren alle begeistert und
von da aus begann eine Kundgebung. Vous retrouvez d'ailleurs cet épisode dans un film de Visconti, Sie finden diese Geschichte in einem Film von Visconti wieder. Senso. Mais donc, de même, le grand théoricien du théâtre total, c'est Wagner. Der große Theoretiker des totalen Theaters ist Wagner. Et Wagner est le support d'un très long débat politique. Und Wagner ist die Grundlage einer sehr langen politischen Auseinandersetzung. Ne serait-ce que parce qu'il a été annexé par le fascisme. Sei es auch nur, weil er durch den Faschismus annektiert wurde Et que avant il avait été combattu par Nietzsche. und vorher von Nietzsche bekämpft worden ist. Pour des raisons en réalité politiques finalement. Letztlich aus politischen Gründen. Donc je pense que l'orientation vers le théâtre total Ich denke, die Orientierung in Richtung totales Theater peut être porteuse de questions politiques kann politische Fragen tragen. quand la question politique est justement elle-même une question totale, Wenn die politische Frage selbst eine totale Frage ist. comme la question est-ce que l'Italie ça existe, Zum Beispiel die Frage, gibt es Italien? ou la question fasciste est-ce que il y a un art allemand supérieur. Oder die faschistische Frage, gibt es eine höhere deutsche Kunst? Et il existe aussi une tendance de ce genre jusque dans certaines œuvres de Prokofiev. Es gibt eine derartige Tendenz sogar bis in manche Werke von Prokofjew hinein. Par exemple, l'opéra de Prokofiev, Guerre et Paix, d'après Zum Beispiel Tolstoï, das Theaterstück von Prokofjew, Krieg und Frieden, est évidemment aussi une sorte d'exaltation de la résistance russe ist aux Allemands. auch ein Hochlied auf den Widerstand gegen den russischen Widerstand gegen die Deutschen. Voilà, donc dans certains cas et sur un certain type de questions, Also je pense que in manchen Fällen, und bei bestimmten Typen von Fragen même le projet du théâtre total peut avoir une portée politique. kann auch das Projekt des totalen Theaters eine politische Dimension haben. Mais- Tragweite. Mais ce sont des cas particuliers. Aber das sind Sonderfälle. Je reviens, moi, à mon idée que de façon plus générale, Und ich komme auf meinen Gedanken zurück, dass in allgemeinerer Weise c'est le théâtre nu, le théâtre simple, das qui est le plus einfache, politique. nackte Theater ist das politischere. Hallo. Was würden Sie sagen, es wäre der narratologische Unterschied zwischen zum Beispiel Kino, Theater und Literatur und welche wäre die politische Bedeutung von dieser Und welche wäre die politische Bedeutung von dieser narratologischen Unterschied? Vielen Dank. C'est pas facile. Das ist keine leichte Frage. C'est pas facile. Je pense que je choisirais le théâtre, Ich finalement. würde das Theater wählen, letztlich. Pour la raison suivante. Aus folgendem Grund. Je pense que par rapport à la littérature, Im Verhältnis zur Literatur le théâtre a la supériorité d'être une situation collective. ist das Theater darin überlegen, dass es eine kollektive Situation ist. Donc, je ne dis pas que le roman, puisse avoir une portée politique. Ich sage nicht damit, dass der Roman nicht eine politische Tragweite haben kann. Mais c'est une action qui est confrontée à la méditation individuelle. Aber es ist eine Aktion, die mit der individuellen Meditation, dem individuellen Nachdenken konfrontiert ist. En fin de compte, la lecture
est une activité intime. Die Lektüre ist eine intime Tätigkeit, C'est une intériorité. ist eine Innerlichkeit. La politique peut aller jusqu'à cette intériorité. Die Politik kann bis zu dieser Le Innerlichkeit roman gehen. peut servir. Der Roman kann dazu dienen, Mais le théâtre, c'est un rassemblement. aber das Theater ist ein Zusammenführen. Et du point de vue de la politique, je ne dis pas du point de vue de l'art, mais du point de vue de la politique, c'est un avantage. Und hinsichtlich der Politik, ich sage damit nicht hinsichtlich der Kunst, ist das ein Vorteil. Par ailleurs, je pense que le théâtre a une supériorité aussi sur le cinéma, Ich denke, das Theater ist auch dem Film überlegen, qui est que non seulement il y a le spectacle théâtral, nicht nur, weil es das theatralische Schauspiel gibt, mais c'est quelque chose qui a lieu dans un moment déterminé. sondern es ist etwas, was in einem ganz bestimmten Augenblick stattfindet. Au fond, toute représentation de théâtre est un événement. Jede Theaterdarstellung ist ein Ereignis. Donc c'est collectif et c'est événementiel. Es ist kollektiv und es ist ereignishaft. Tous les acteurs savent que aucune représentation n'est identique à une autre. Alle Schauspieler wissen, dass keine Vorstellung mit einer anderen identisch ist. Exactement comme aucune manifestation n'est identique à une autre en So politique. wie in der Politik keine Kundgebung mit einer anderen identisch ist. Le film, lui, est immobile. Während der Film unbeweglich ist. Il est fixé. Er ist fixiert. Et ça, c'est une situation moins vivante que le théâtre. Das ist eine weniger lebendige Situation als das Theater. Autrement dit, pour résumer, Anders gesagt, und um es zusammenzufassen, le roman a une grande puissance, mais elle est individuelle. der Roman hat eine große Macht, aber sie ist individuell. Et le cinéma est collectif, il y a un public, Der Film ist kollektiv, er hat ein Publikum, mais il est immobile, aber fixé. er ist unbeweglich fixiert. Donc, je pense que de tous les arts, le théâtre est le plus lié à la politique. Deshalb denke ich, dass von allen Künsten das Theater am stärksten mit der Politik verbunden ist. Et vous savez, je termine là-dessus, Und ich möchte damit enden. nous savons beaucoup de choses sur la société grecque par ce qui est arrivé du théâtre. Wir wissen sehr vieles über die griechische Gesellschaft durch das, was uns vom Theater übermittelt worden ist. Et particulièrement les comédies, Insbesondere durch die Komödien, pour la raison que j'ai dite. aus dem Grund, den ich nannte. Les comédies parlent aussi des classes inférieures. Die Komödien sprechen auch über die unteren Klassen. Dans les tragédies, vous n'avez que des rois, In den Tragödien finden wir nur Könige, mais dans les comédies, vous avez des esclaves. aber in den Komödien sind auch Sklaven. Et c'est un grand et important témoignage. Und das ist ein großes, wichtiges Zeugnis. Sie gestatten, bin ich hier, können Sie mich hören? Ja. Sie gestatten eine kurze Frage zu einem Begriff, den Sie, wie mir scheint, zuvor auf fast poetische Art und Weise gefasst haben, nämlich Ihr Verständnis von Philosophie. Sie haben zuvor dargestellt, dass die Philosophie die Aufgabe habe, alle Äußerungen des Menschen in Bezug auf die wissenschaftlichen, die politischen, die künstlerischen oder, wenn ich so sagen darf, die romantischen Belange daraufhin zu untersuchen, was von Dauer bliebe hinsichtlich der Conditio Humana. Wäre es korrekt, verstehe ich Sie richtig, wenn ich sagen würde, Ihre Auffassung von Philosophie wäre demzufolge eine säkularisierte Theologie? Je pense que ce qui caractérise la théologie, c'est que l'explication qu'elle propose se fait non pas à partir du multiple, mais à partir de l'un. Ich denke, was die Theologie auszeichnet, ist, dass ihre Erklärung der Welt nicht ausgeht vom Multiplen, vom Vielfachen, sondern vom einen. Au fond, une théologie
c'est une ontologie de l'un. Im Grunde ist eine Theologie eine Ontologie des einen. Et ce que je propose, moi, c'est une ontologie du multiple pur. Und was ich vorschlage, ist eine Ontologie des reinen Vielfachen. Il n'y a Multiplen. que du multiple. Es gibt nur Multiples, nur Vielfaches. Et je pense que ce point de vue est incompatible avec la théologie. Und ich denke, dieser Gesichtspunkt ist mit der Theologie unvereinbar. Beaucoup de philosophies ont été aussi des philosophies de l'un. Viele Philosophien waren auch Philosophien des einen. Soit comme Parménide, parce que pour lui l'univers est un, Zum Beispiel Parmenides, für den das Universum eins ist. soit pour toutes les métaphysiques qui pensent donner des preuves de l'existence de Dieu. Oder wie alle Metaphysiken, die einen Gottesbeweis erbringen wollen. Donc il y a un courant philosophique qui soutient la question de l'un. Es gibt also eine philosophische Strömung, die die Frage des einen, die Behauptung des einen aufrechterhält. Et je pense que ces orientations sont ce que vous dites, Und ich denke, diese Ausrichtung treffen mit dem zusammen, was Sie sagen. des théologies cachées. Das sind versteckte Theologien. Je pense que mon ontologie du multiple pur Ich denke, meine Ontologie des reinen Multiplen est incompatible avec la théologie. mit der Theologie unvereinbar ist. Et d'autant que je précise bien que ce multiple est sans un. Und ich möchte dabei noch betonen, dieses Multiple, dieses Vielfache ist ohne einen. Parce que toute multiplicité est elle-même composée de multiplicité. Denn jede Multiplizität, jede Vielfachheit besteht aus Multiplen, aus Vielfachen. Hallo. Und zwar, also mich interessiert nochmal das, was Sie vorhin gesagt haben zu diesem politischen und der Beziehung zur Kunst. Und zwar, also mir scheint, dass jedes menschliche Projekt, was aber kein Projekt der Menschheit darstellt, irgendwie unvollständig ist. Das heißt aber, dass die Menschheit, die nicht nur sozusagen alle Menschen auf dieser Welt mit einbezieht, sondern auch noch alle zukünftigen und die Menschen der ganzen gewaltigen, großen Welt so unvorstellbar sind, dass eigentlich nichts anderes bleibt von der menschlichen Existenz als die Absurdität. Und das Einzige, was eigentlich dann noch zu sagen ist, dass ist dann nicht jeder theatralische Akt und eigentlich auch jeder philosophische nichts anderes als ein Akt der Selbstprofilierung. Profilierung. De se profiler. Oui. Au fond, la question des motifs subjectifs ou psychologiques Die Frage der psychologischen, subjektiven Motive n'a pas beaucoup d'importance. hat keine große Bedeutung. Vous savez, il y a des créateurs qui, en effet, sont parfaitement mégalomanes. Es gibt Schöpfer, die absolut megaloman sind, größenwahnsinnig. Et il y a aussi des créateurs timides. Es gibt auch schüchterne Schöpfer. Et il y a des créateurs très tournés vers les autres. Es gibt Schöpfer, die sehr sich zu den anderen hinwenden. Et il y a des créateurs très enfermés en eux-mêmes. Es gibt andere, die sehr in sich eingeschlossen sind. Ça, c'est le domaine de la psychanalyse. Das ist ein Problem der Psychoanalyse. En matière d'œuvre, il n'y a que l'œuvre qui compte. In Sachen Kunstwerk zählt allein das Kunstwerk. Et sa situation collective et son avenir. Und die kollektive Situation und die Zukunft dieses Kunstwerks. Et au fond,
une œuvre, c'est aussi l'oubli de son auteur. Und ein Werk, ein Kunstwerk, ist auch das Vergessen seines Autors. Et j'ai toujours aimé que sur les plus belles œuvres de l'Antiquité, on ne sache pratiquement rien des auteurs. Ich mochte es immer sehr, dass man bei den schönsten Kunstwerken der Antike nicht weiß, wer die Urheber sind. Ça prouve la qualité de l'œuvre. Und das beweist auch die Qualität der Werke. Ce que tout créateur doit souhaiter,